ist denn? Was ist denn? Ja. Wir gehen gleich. Deine Tasche liegt hier, das hat erst gemacht, ne? Nein. Bernd? War denn der Bernd beim Kleinen? Keine Ahnung. Ja, wahrscheinlich noch einstecken. Ich hab mal was für die Ohren. Nicht so kalte Ohren. Hm? Hi. Nur den Dani? Soll ich nur den Dani kriegen? Ja, wir gehen jetzt runter und du bringst mir die Kamera. Okay? Ja. Du halt drauf, kannst du mir beide kriegen. Oh. Okay.